hast auf mein Kotelett genießt, Karl-Heinz. Ich halte dies für das Benehmen eines Schweins. Wenn du schon niesen musst, du blöder Schnösel, nies in die Suppe oder auf die Semmelbrösel. Aber du hast aufs Kotelett genießt, Karl-Heinz. Das findest du schick, es ist ja schließlich auch nicht deins. Nies in den Ofen oder niese unters Bett. Doch niese bitte nicht nochmal auf mein Kotelett. Ach, Alfred, lass ihn doch. Was ist denn schon dabei? Ach, Alfred, lass ihn doch. Wem nützt denn dein Geschrei? Wer auf den Schinken spuckt, weil ihn der Zinken juckt, der ist viel fieser als ein dezenter Nieser. Ach, Alfred, lass ihn doch. Du hast dort mein Fagott verheizt, Marie. Das halte ich für eine krasse Infamie. Als ob wir sonst im Hause nichts zum Heizen hätten. Wir haben den Kontrabass und noch 2 Klarinetten. Aber du hast mein Fagott verheizt, Marie. Das war gemein und das verzeihe ich dir nie. Hau doch die Harfe und den Dudelsack zu Schrott. Doch heize bitte nicht nochmal mit dem Fagott. Du hast mit meinem Pferd geduscht, André. Du weißt genau, dass ich das gar nicht gerne seh. Halt meinetwegen, mit den Wellen sind ich Händchen. Dusch mit dem Goldfisch oder mit dem Quietsche-Entchen. Aber du hast mit dem Pferd geduscht, André. Drum sag ich dir nur eines, bitte geh. Schau meinetwegen dem geschenkten Barsch ins Maul. Doch dusche bitte nicht nochmal mit meinem Gaul. Ach, Alfred, lass ihn doch. Was ist denn schon dabei? Ach, Alfred, lass ihn doch. Wem nützt denn dein Geschrei? Wenn man kein Brausebad bei sich zu Hause hat, dann duscht man mit der Mähre, aber das in aller Ehre. Ach, Alfred, lass ihn doch. Ole! So.